Da steht der Kiewer Peter Motor. 24 Volt sind angeschlossen, die rote Leuchtdiode ist auch an. Jetzt sieht man da das Stellrad. Und hier Read Write Holding Registers. Start. Auf der Adresse 12289 ist der Kiewer Peter Motor. Den ändern wir jetzt. Und geben da 32.000 ein und er fährt. Hier der Wert, der ist übernommen worden, 32.000 und da tackert er jetzt. Da fährt er. Dieser Wert da ist er fertig. Der entspricht jetzt und eben wieder meine Klingen aufstellen. So. Ich weiß nicht, ob man das überhaupt noch sehen kann nachher. Das ist der Wert. 9,8 Volt. Den gebe ich jetzt wieder ein zurück. Gehe auf Set, 1 Volt. Und er fährt wieder. Sollte, glaube ich, jetzt ersichtlich sein.